Ey Leute, Damien ist wieder da. Ey Leute, Damien ist auch wieder da. Alles klar, Freunde. Ja, wie ihr seht, wir spielen Skyrim. Nachdem ich jetzt rausgefunden habe, warum bei mir mal alles abschmiert, so wie Oblivion und jetzt die Adventure Map. Ja, ich hatte ein Virus drauf. Das war was Trojaner, irgendein Scheißdreck. Ja, ist jetzt unten. Spielstände sind auch weg von Oblivion, also. Und ja. Nee. Kann man nichts machen. Nein, wir spielen Skyrim. Wir werden jetzt am Anfang noch ein bisschen labern, weil ja, bis jeder mal da drin. Wir fangen ein neues Spiel an. Ja, Wir haben schon vorgespielt, vielleicht bis zur Mitte vom ersten Dungeon, also Mitte vom Gefängnis. Mehr aber auch nicht. Was? Wir fangen ein neues Spiel an. Ja, aber vorhin haben wir doch schon angefangen. Bisschen Übung. Ohne Aufnehmen. Ja, ich noch nicht. War auch noch nicht da. Nein, ich habe ja geschaut, was noch abgeht. Okay. Ruhe bitte. Und wir halten. Soll ich mitlesen? Okay. Presence. Wir halten einfach die Fresse währenddessen raus. The Elder Scrolls 5. Skyrim. Ja, es geht los. Ja. Okay. Lagepeilung, wir sind gefesselt anscheinend, weil die anderen sind auch gefesselt. Können die abhauen, warum auch immer. Jetzt schon mal was uns das erwartet hier, ne? Erstmal. Klappe zu. Ihr da. Endlich seid ihr wach. Ihr wolltet die Grenze überqueren, richtig? Seid genau in den Hinterhalt der Kaiserlichen geraten. Genau wie wir. Und wie dieser Dieb da drüben. Verdammt sollt ihr Sturmmäntel sein. In Himmelsrand war alles in bester Ordnung, bis ihr gekommen seid. Das Kaiserreich hat uns in Ruhe gelassen. Hätten sie nicht nach euch gesucht, hätte ich das Pferd stehlen können und wäre jetzt schon auf halbem Weg nach Hammerfell. Ihr da, ihr und ich, wir sollten nicht hier sein. Es sind diese Sturmmäntel, hinter denen das Kaiserreich leer ist. Wir sind jetzt alle Brüder und Schwestern in den Fesseln. Die Ruhe da hinten! Ja, weil eigentlich Was stimmt mit umschauen denen könnte man uns doch, oder? Ja, nee. Passt auf, was ihr sagt. Ja, nee, jetzt. Ihr sprecht mit Ulfric Sturmmantel. Wir müssen dem wir schon wahren genau in Großkönig. 5 Minuten oder so. Ulfric, Oder. der Jarl von Windhelm? Ihr seid Wir der warten erst Anführer mal. der Rebellion. Wir spielen so lange, der erste Part geht so lange, bis wir im Gefängnis landen, Ich weiß nicht, wohin wir gehen werden, wo du aber anfängst. Sovngarde erwartet uns. Ich fange jetzt nicht an, ich muss da hinlaufen. Das kann nicht wahr Ja, sein. nee, Das kann nachdem der einfach Drache nicht wahr gekommen sein. ist, musst du ja fliehen und alles. Ja, ja. Hey, Ja, und bis du da dann in dem Dungeon landest, bis dahin geht der erste Part, sag mal, oder? Was Jetzt schauen wir mal, interessiert wie euch es für eine Zeit herausgeht. weil die letzten Gedanken eines Laufens Okay, machen wir dann. gelten sollen. Oder schauen wir uns immer da direkt in den Raum mit dem Pilaufzug wischen. Ich komme aus Holst. General Tullius, der Scharfrichter wartet. Gut, bringen wir es hinter uns. Ich würde jetzt auch gerne wissen, was uns da erwartet. Die Vella, Schynarek, Akatosh, ihr Göttlichen, bitte helft Genau, mir. bet nochmal schön. Seht nur, Du General verreckst sowieso. Tullius, der Militärbefehlshaber. Und es sieht so aus, als Ich habe nicht gespoilert, nein. Arschloch. Ich wette, Jetzt nicht Sie haben gehört. immer Ihre Hand im Spiel. Was wir irgendwann schreiben, Ton ausmachen bei der Zeit. Das ist Helge. Ich habe mal für ein Mädchen von hier geschwärmt. Wie süß. Wohl Bilot immer noch seinen Wacholderbeeren braut? Komisch. Als ich noch klein war, habe ich mich hinter den Mauern und Türmen der Kaiserlichen so sicher gefühlt. Ja. Warum halten wir an? Was glaubt ihr denn? Hier ist Schluss. Mit lustig. Los geht's. Wir sollten den Himmel nicht warten lassen. Ja. Wartet, wir sind keine Rebellen. Halt's Maul. Stellt euch eurem Tod mit etwas Mut. Die
Ihr müsst es ihnen sagen. Wir gehörten nicht zu euch. Das ist ein Irrtum. Das Kaiserreich liebt seine verdammten Listen. Ulfric Sturmmantel, Jarl von Windhelm. Es war eine Ehre, Jarl Ulfric. Ralof von Flusswald. Das ist er, ja! Ich will auch. Lokir von Rorikstadt. Ich bin kein Rebell. Das könnt ihr nicht tun. Halt! Hey! Hier, werdet die Bogen schützen! Ihr könnt einfach so laufen lassen. Will sonst noch jemand fliehen? Ich glaube, dann müssen wir noch was umstellen. Ja. Ihr da, tretet vor. Ja, nee, warte, ja. Tritt mal schon vor. Jo, was geht, Diggas? Wer seid ihr? Deine Mutter. Ja, warte, okay. Was nehmen wir denn? Ich würde sagen, Ach, Grunja, ich weiß schon, was wir nehmen. Khajiit. Kaiserliche, oder? Miezekatze! Nein, wir nehmen nicht einen Ork, oder? Kann man so richtig reinmetzeln. Ich will Ork. Oder? Ich wäre mal vielleicht für Nord. Nein, ich will Ork. Ich spiel! Mit Orks kann man gut. Nicht nur. Mit Orks kann man gut metzeln. Wie schlecht. Männlich. Hässlich. Vorgaben. Okay, schon mal Vorgaben. Der gefällt mir. Den nehmen wir. Okay. Gewicht, ey. Muschelprotz. So. Ja, nachdem es alles passt, oder? Mir gefällt er so. Du? Mhm. Weil lang drücken, also einfach R drücken. Hier, Schön ne? brutal. Ja. Oder hier. Mhm. Kommt ihr von einer der Festungen, Ork? Wie hat es euch denn hierher verschlagen? Hauptmann, was sollen wir tun? Er steht nicht auf der Liste. Gehen lassen. Vergesst die Liste. Er geht zum Block. Am Arsch! Wie ihr befehlt, Hauptmann. Es tut mir leid. Wir werden dafür sorgen, dass eure Schlump. Überreste nach Orsinium zurückgebracht Ist nicht werden. ganz so Folgt diskriminierend dem für die Frau. Hauptgefangener. Ja. Ulfric Sturmmantel. Manche hier in Helgen nennen euch einen Helden. So. Ja, von mir aus. Ja, komm, ist gut. So. Wir machen hier noch einen kleinen Cut. Scheiße. Wir stellen das nochmal schnell um mit dem Verschwinden der Leichen und das. Oh, das ist aber, glaube ich, oder? Das ist BNM, ja, okay, ja, dann ist das so. Okay, dann spannen wir hier und Aber ein Held Ja. setzt nicht eine Maske Sehen uns gleich ein, wieder. um seinen ja, wir müssen dann Feind eh zu neu ermorden laden, also die und können sich jetzt hier auf labern. dessen Thron zu setzen. Egal. Wir sehen uns gleich wieder. Bis denn. Ja, hallo Freunde. Nein, wir werden jetzt nicht Skyrim spielen oder weiterspielen, sondern ich möchte mich nur mal dafür entschuldigen, dass in der ersten Aufnahme oder in dem ersten Video und in dem zweiten Video, dass ich, ja, und andere Damien, dass sie da ziemlich ins Mikrofon gepustet haben, weil wir fanden es doch ein bisschen leise von den anderen Aufnahmen. Ich glaube, Minecraft war das. Aber ja. Und da war halt das Mikro ziemlich nahe am Mund, weil wenn wir mal zu zweit aufnehmen, dann ist es halt immer so, aber ja, die nächsten Videos, der zweite Teil von Skyrim, der ist auch noch ziemlich mit Mikrofon reingepustet. Aber der dritte Teil, den ich jetzt dann aufnehmen werde, wenn das Telefon klingelt, bis gleich dann hat. So, bin wieder da. Ja, schon andere schnell abgeklärt. Ich wollte mich nur dafür entschuldigen, weil, ja, meine Stimme doch ziemlich leise war. Aber bei den nächsten Folgen, werden wir aufpassen. Und, ja.
Bald, ich weiß noch nicht wann bald, aber voraussichtlich, ich mache jetzt noch so eine Game-Ankündigung, voraussichtlich wird ihr von mir Dead Space 2 sehen und wahrscheinlich MP3-Videos oder Clips oder Spiele halt. Vielleicht habt ihr schon Ideen, was für Spiele ich spielen soll. Also, ja, Abschluss bestätigt oder infiziert oder alles oder nichts. Schreibt es in die Kommentare runter und schauen, wann ich die Spiele auftreiben kann. Und dann sage ich mal Tschüss, bis zum nächsten Video.